Ein Lied für die Kinder. Die Kinder können mal alle vor die Bühne kommen. Kommt mal alle vor die Bühne, Kinder. Was spielt jetzt ein Lied zum Springen und Hüpfen für alle Kinder. Ein Kinderlied. Es können auch die größeren Kinder gerne dazukommen. Die können auch mit Springen hüpfen. Sie sollen aber die zwei Seiten vorsichtigen Seiten. In dem Alter verletzt man sich schnell. Also ich meine in dem Gehobenen. So seid ihr soweit? Dann geht's los. Alle Hüpfen springen mit. Und... Auf die Musik. Warte, ja, aber... Ich hab schon ein bisschen vorgegangen. Können wir uns das ja sparen. Ihr macht ruhig weiter, super. So, und alle anderen Hüpfen auch mit. Und... Hüp, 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 h Musik Musik Musik